dass das zu individualistischer Enge führt und dadurch uns selber und andere total unfrei macht. Freiheit ist ohne Bindung nicht möglich. Das meint der berühmte Baum in der Mitte des Paradieses. Wenn die Hauptperson im Zahir die geliebte Frau fast besessen sucht, muss er lernen, dass Liebe nicht Besitz ist. Verfügung über das Du, etwas, das selbstverständlich da ist, sondern dass Liebe nur im Freisein von individualistischer Enge wirklich Liebe ist. Unser Zusammensein am geheimen Ort in Melk war auch für mich eine Sternstunde. Obwohl ich kein Englisch spreche, verstand ich fast alles, was gesprochen wurde, weil Augen und Gesten so oft vieles besser ausdrücken als die Sprache. Mir klingt so stark Paulo Coelhos Frage an mich in meinen Ohren: Was meinen Sie, dass ich jetzt tun solle? Ich sagte, er solle einfach weiter unterwegs bleiben, suchen und wieder suchen. Gerade dieses Suchen lässt uns immer wieder finden und macht uns neugierig, was weiter und jedes Mal neu Sinn gibt. Die Fehler im Keller der Seele werden uns Wege zur Freiheit weisen. Die Suche nach der wahren Freiheit, nach dem, was wirklich frei macht, ließ mich mein ganzes Leben unterwegs sein. Es gab Fehler, Irrwege, Umwege. Aber das große Ziel blieb stets vor meinen Augen und ließ mich weiter unterwegs bleiben. Das war oft mühsam. Und immer wenn ich die Mühsal zu erdrücken drohte, folgte ich im Gedanken einem Satz, der nur aus 3 Wörtern besteht und dennoch eine Hilfe für ein ganzes Leben bietet. Mach es anders. Ja, Paulo. Spontane Beifallstürme sind natürlich jederzeit erlaubt. Paulo, du kennst einige der berühmtesten und reichsten und mächtigsten Menschen der Welt, bist mit einigen sogar befreundet. Wenn du dich erinnerst an diese erste Begegnung mit Ab Burkhardt, was hat dich an Ab Burkhardt so besonders beeindruckt? First of all, I never saw such an outstanding launching of a new book. This is really fantastic. You're not going to translate it in German? No, no. Instead of talking, why am I here? I'd like to compare Albert Burkhardt with a figure that for me is very, very important. Today, the 19th of March, is the day of Saint Joseph. Saint Joseph, who was the husband of Mary. And if you read the New Testament, you see that the word dream is mentioned 5 times. Out of these 5, 4 refers to Joseph. Joseph is there, he's ready to leave his wife. The angel says, and come, don't do that. Joseph is there, and the angel says, go away, go to Egypt. Joseph goes to Egypt, he settles there, and then the angel says, go back. And Joseph is always following his dream. Not because he wanted to, but because he could listen to the angels. And while he had his wife and his son, superstars, Joseph was there providing what they need as a family. So, being the patron of hardworking people like all of you here, the man who you could not see, but without him, nothing could happen. I felt that
by talking about St. Joseph, that each one of us has in our hearts. We are also talking about Bukhari. Because when I first came here, yes, I did not understand anything, but I look at him and I look at his simplicity on how to teach. Behind all the gold that surrounds milk, there is the soul of man who work hard to keep not the church alive like a physical space, but the church within our heart, the light of God, the light of the Son, and the light of St. Joseph. So when Andrea said, "Oh, could you come?" No, Abbot sent me a letter. I said, I only have one thing to ask you. It is the only day that I have a party in the whole year. So can you move the date? And they said, well, we cannot move the date. So I said, can I bring my friends? I said, bring your friends. So my friends are there. You know? Yeah. Let's applaud my friends who came from all over the world. And I don't think I have to add anything else about. I'm here because you are who you are. There's nothing else to add, because you are such a person who made me see so many times what was the right path. And I never did that before. I don't intend to do that again, but I'm doing that for you and for you alone, because you are the simplicity of how we should transmit the Word of God. Thank you for being who you are. Herr Abt Paulo bezeichnet sich immer wieder als Suchender und er gilt ja vielen überhaupt als der Patron der Suchenden auf der Welt. Die Kirche, und damit meine ich die Amtskirche, spricht dagegen sehr oft von der Wahrheit, die es zu vermitteln gibt. Und gerade die katholische Kirche meint damit natürlich die eigene Wahrheit. Kann es wirklich so etwas wie eine Wahrheit geben, oder muss man nicht immer dann wieder danach suchen, sie aufs Neue zu finden? Es gibt sicher nur eine Wahrheit, aber die haben sicher nicht die Menschen. Es gab auch kirchliche Persönlichkeiten, die meinten, sie hätten die Wahrheit gepachtet, aber das geht nicht. Wir sind unser ganzes Leben hindurch auf der Suche nach dieser Wahrheit. Der heilige Benedikt, in meinem Buch kommt es sehr deutlich heraus, hat von Anfang an gesucht und seine ganz große Gotteserfahrung erst ganz am Ende seines Lebens haben dürfen. Gibt es Wahrheit? Es gibt diese Wahrheit, aber wir müssen unterwegs sein. Und auf diesem Unterwegssein unterlaufen uns immer wieder Fehler. Und ich möchte das ganz persönlich sagen, meine Fehler zum Beispiel, wenn ich mir einbilde, jetzt weiß ich sicher, wie es geht, wie ich einem Menschen begegnen soll, und komme dann drauf, dass ich mich sehr täuschen kann. Wenn ich Angst habe, dass etwas nicht möglich ist, schlägt mein Pessimismus durch. Wenn ich immer wieder manchmal mir denke, sei jetzt still, hört dir sowieso niemand mehr zu, bist ja uninteressant geworden, das 5. Rad am Wagen. Oder wenn ich bei Schwierigkeiten, als ich noch Abt war, zurücktreten wollte, wenn irgendwo was schwierig war, und 5 Minuten später nicht zurückgetreten bin. Das sind Fehler, die im Keller meines Herzens da sind. Sie zeigen mir, wie ich manchmal bin, wie sehr ich das Suchen vielleicht manches Mal verliere, aus dem Auge verlieren. Aus diesen Fehlern
muss man lernen. Da geht es mir genauso wie dem Paul.